Gedanken zum Schenken Jemandem etwas schenken Etwas geschenkt bekommen Sich selbst etwas schenken Das kannst du dir schenken Schenk mal wieder B schenken, Z schenken, 1 Einzigen, Geschenken Etwas gekauftes schenken Etwas selbstgemachtes schenken Blicke schenken, Worte schenken, Zuneigung schenken Aufmerksamkeit schenken, Zeit schenken Gehör schenken Schenkst du mir etwas Zeit? Lächeln schenken, Hilfe schenken, Sinn schenken, Licht schenken Liebe schenken, Leben schenken Sein Herz verschenken Sich selbst verschenken Gedankenlos schenken Geschenke besorgen Geschenke kaufen Versprochen ist versprochen Geschenkpapier Geschenkband Geschenkverpackung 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 Geschenkstress Macht schenken Stress? Warum schenke ich? Schenken aus Verpflichtung Schenken um des Schenkens willen Schenken um alte Geschenke wieder loszuwerden Heißt schenken, Gleichgestrichen Von mir für dich Schenken aus Liebe Schenken ist Heide Schenken aus Freude Schenken macht Freude Ich habe Freude etwas zu verschenken Ich freue mich, wenn ich etwas geschenkt bekomme Ich bekomme etwas geschenkt Kann ich es annehmen? Muss ich mir das Geschenk nicht verdienen? Ist es Schwäche, ein Geschenk einfach dankend anzunehmen? Ein Geschenk ist immer ein Angebot Ein Geschenk ist immer ein Anbieten und Annehmen Für dich Es ist für dich Geschenke zeigen mir Ich lehre dich Ich hab dich gern Wünsch dir was Es wird einem doch nichts geschenkt Umtausch ist mit Kassenbau mündlich Geschenke zu Weihnachten Geschenke zu Ostern Geschenke zum Geburtstag Geschenke zum Namenstag Geschenke zum Hochzeitstag Abschiedsgeschenk Wann ist Zeit zum Schenken? Wann ist die rechte Zeit zum Schenken? In jedem echten Geschenk ist Liebe In jedem echten Geschenk ist ein Teil dessen, wer es schenkt Der Wert eines echten Geschenks ist nicht der Kaufpreis noch nicht der Materialwert Der Wert eines echten Geschenks ist der Gedanke, der darin verborgen liegt Die Schöpfung Gottes Geschenk Das Leben Gottes Geschenk Leihleben Gottes Geschenk Gesundheit, Freunde, Musik Gottes Geschenk Ein Kind ist uns geschenkt Gott schenkt sich uns durch Jesus Christus Weihnachten und Ostern Gottes Geschenk für dich Gott schenkt sich und beloved zusammen Vielen Dank.